Die Übung Rotational Swing ist eine dynamische, Kraftausbau betonte Variante der Übung Rotational Deadlift, das heißt des rotierten Kreuzhebens. Wichtig ist dabei die Fußarbeit, das heißt man steht etwa Hüft- bis Schulterbreit und abwechselnd wird immer ein Fuß um 90 Grad zum anderen gedreht. Gleichzeitig verbinden wir die Bewegung mit einem Swing, das heißt der Sandback wird von der einen Seite der Hüfte nach vorne geschwungen und wieder nach hinten. Die Kraft erfolgt aus der Bein- und Hüftstreckung heraus. Wichtig ist die Drehung des Fußes, der Rumpf bleibt immer aufrecht und stabil, dass der Körper sich nicht überdreht, die Schultern sind hinten unten und dann einfach schwingen lassen. Je höher man ihn schwingen lässt, desto schwerer wird es, je flacher, desto einfacher ist, das heißt so kann man sich auch innerhalb der Übung steigern oder auch das Ganze wieder reduzieren vom Anspruch. Hüften Untertitelung des ZDF für funk, 2017